Die weit verbreitete Regel, dass man Vögel erst bei Frost oder einer geschlossenen Schneedecke füttern sollte, ist inzwischen veraltet. Stattdessen raten Experten durchaus jetzt schon, die Vogelhäuschen mit Futter zu befüllen, denn das trägt zur Artenvielfalt bei. Jetzt im Herbst finden die Vögel gerade in Städten immer weniger natürliches Futter. Außerdem sind Vögel im Grunde nicht doof und merken sich schon jetzt nach und nach, wo es Futter im Vogelhäuschen gibt. Wenn dann der Winter da ist und kein natürliches Futter mehr zur Verfügung steht, dann weiß der schlaue Vogel, Mensch, da vorne, da war doch ein Vogelhäuschen, da gibt's was zu knabbern. Außerdem können sich die kleinen Piepmätze jetzt schon mal ein bisschen Hüftgold anfüttern, das hält im Winter nämlich schön warm. Also, seid gut zu Vögeln und hängt die Meisenknödel raus.